Zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Vice City. Ja, zuerst mal tut es mir leid, dass wieder lange keine Folgen gekommen sind von dem Game. Das Problem ist eben wieder das gewesen, dass mein Spielstand weg war von GTA Vice City und ich kann nicht mehr aufnehmen, beziehungsweise musste das Game wieder nachspielen. Und jetzt wollte ich aufnehmen und wollte gerade starten und jetzt ist irgendwie der Spielstand gleich wieder da. Also ich weiß nicht, was los ist mit dem Game. Ich habe mega viele Probleme, also hauptsächlich, um das aufzunehmen. Wir sind jetzt aber wieder am gleichen Ort wie bei der letzten Folge, wo wir eigentlich aufgehört haben. Also vom Spielstand her ist es nicht ein neuer, sondern wirklich der gleiche. Wir haben ja eigentlich noch letztes paar Mal noch die Päckchen gesucht gehabt, sind aber eigentlich dann nicht so erfolgreich gewesen, sage ich mal, weil ein paar halt auf den Dächern oben sind. Aber wir gehen jetzt mal wieder zu der nächsten Mission, beziehungsweise das ist ja dort die Krone. Und wenn es mich nicht täuscht, ist es das mit diesen Schiff oder mit diesen zwei Schiffen oder drei Schiffen, die wir kaputt schiessen. Und da brauchen wir wahrscheinlich schnell zuerst noch einen Panzer. Also einen Westen. Einfach nur, dass wir ein bisschen sicherer sind. Und noch eine Flinte wahrscheinlich eine neue, dass wir ein bisschen mehr Damage machen. So. Und ich hoffe, es funktioniert alles. Eben, Vice City aufnehmen ist echt eine Zangengeburt, glaubt mir's. Also das ist wirklich nicht einfach. Aber ja, gleich Bock auf das Let's Play und darum möchte ich das eigentlich schon gerne aufnehmen und durchziehen. Oh Mann, nein, jetzt sind die Weste. Hallo? Raus, rein. So. Also, die Weste hier nehmen. So. Und es donnert in dem Game. Okay. So, dann haben wir hier noch ein bisschen, hoppla, Munition gekauft. Dann würde ich mal sagen, wir gehen zum. Wir nehmen hier gerade das Auto. Dann gehen wir mal zu dieser Krone. Ich weiß nicht, wie der Typ heisst. Huh? What? Bye, have a great time. Okay, ja, dann nehmen wir halt den. Alter, der hat mich einfach aus dem Auto rausgerupft. Lol. Hätte ich nicht gedacht. Der kleine Guft nimmt mich einfach aus dem Karren raus. Alles klar. So, also bei uns mal dort wieder eben rauf zu dieser Krone oder Fisch. Ich weiß nicht, was es sein sollte. Für mich sieht es aus wie eine Krone. Und dann schauen wir mal, was wir dort können machen, beziehungsweise ob wir es schaffen überhaupt. Ist schon noch krass. Das Game ist von 2002, glaube ich, oder 1, nein, 2002. Und Gamephysik, wenn es Regen hat, ist komplett anders, als wenn es trocken ist. Muss man sich mal überlegen, das Game ist so alt. Aber es unterstützt eigentlich schon so einen Effekt. Oh Mann, ich wollte da drüber fahren. Ja, super, haben wir gerade den Sprung versaut. Da durch, hä? Und dann kann man da rauf. Uah. Oh, Alter! Wieso ist das so glatt oder habe ich eine Platte? Holy shit. Einfach mal weggerutscht. So. Starten wir da die Mission. Let's go. Die wir überspringen, weil wir haben ja die Cutscene schon gesehen mal. Und dann, ja, gehen wir jetzt zu dieser Seeschlacht, he, heisst ja, oh. Super, jetzt sind die da schon abgeschossen, weißt du. Natürlich dann schon wieder Schaden. Holy shit. Hauptsache kann sie reich schmieren, obwohl das die anderen auf mich geschossen haben. Das war Notwehr gewesen. Ja, müssen. Wow. Alter, wieso rutschen die Autos so schlimm gerade um? Hat jetzt die alte Omi zu mir Bitch gesagt, oder was? Okay. So, also wir starten die Mission. Das letzte Mal haben wir ja geschaut, weil wir so viele Schmierplätze hatten, irgendwie so 4, 5 Sterne oder so. Und dann kommt ja da das hure Miami Vice Team an mit ihren Ferraris und ballern die einfach mal komplett weg. Kann man nicht überspringen, leider. So, let's go. Die Musik immer. Schauen, wie ich es machen. Ich muss zuerst alle Schützen abschiessen auf den Bötli. Ah! Holy shit, Alter, wie knapp das war. Das Boot hat ja schon brennt. Oh mein Gott. Das ist aber ein bisschen scheiße, dass ich da so Schmier bekomme. Ich habe gar nichts gemacht. Da oben ist auch noch einer. Schon Munition aufsammeln da. Wo ist der Heli? Ah, dort oben. Der macht das auch nicht, ey. Flasche. Oh! Scheiße. Okay. Kann ich so ein Boot nehmen? Geht das? Oh, es geht! Geil! Abfahrt! Oh, da komme ich nicht durch. Scheiße. Da vorne komme ich durch. Ah, ich muss schnell schauen auf der Map, wo ich durch muss. Okay. Ich muss hier her. Die Frage ist, ob ich hier auch irgendwo auch raufkomme. Bei mir eben 4 Sterne. Shit. Ich muss irgendwie die Sterne loswerden. Holy shit, was sind die für MGs, Mann? Ich glaube, das kommt nicht so gut raus. Immerhin, das Boot ist jetzt so langsam, es geht relativ gut ab. Aber ich muss sicher irgendwie an Land, mir gerade das Auto schnappen und abhauen. Ah, wird hure schwierig werden. Dort schiesst ja niemand. Wer schiesst jetzt auf mich, bitteschön? Ah, ich mache hure Damage. Das Problem, ich glaube, ich kann da nicht runter. Scheiße. Ich stecke fest. Ja, moin. So. Nein, oh mein Gott, hat das plötzlich so viele Polizisten da. Und es spottet natürlich wieder mal kein Auto. Es ist so lächerlich. Hier vorne war eins, aber das war ein SWAT-Auto. Scheiße! Also die Missionen sind so schwer. Das ist ja unglaublich. Stigi! Nein! Mann, ich kann nicht einsteigen, er ist nicht eingestiegen, weil der andere Dude ihm den Weg versperrt hat. Ah Mann, und jetzt habe ich wieder keine Waffe. Es ist so belastend, Alter, ey. Ah, Mann. Aber wie willst du das schaffen, die Mission? Wie willst du das schaffen? Da musst du doch die Päckchen haben. Oh, meine Kamera ist ein bisschen weit oben, habe ich gerade gesehen. Scheiße. Ah Mann, wie willst du das schaffen? Ah, yeah. Krass. Ja gut, ich würde mal sagen, das war es mit dieser Folge von GTA Vice City. Wir machen in der nächsten Folge weiter. Also wir versuchen es nochmal. Ja, wenn es euch gefallen hat, würde ich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch. Ciao.